Sehen und gesehen werden. Nach dieser Devise für mehr Sicherheit im Straßenverkehr sorgen Sie mit dem Einbau dieses hochwertigen LED-Tagfahrlichts von Inpro. Das Tagfahrlicht für die Frontschürze wird als kompletter Bausatz ausgeliefert. Die Montage geht extrem schnell und ist zudem super einfach. Die zwei ultrahellen Lichtleisten mit je 20 Hochleistungs-LEDs werden mit der Zündung aktiviert und setzen im wahrsten Sinne einen Lichtblick im Straßenverkehr. Und der besondere Clou? Das Nachrüstset ist eintragungsfrei. Das heißt, Sie müssen nach dem Einbau nicht einmal zum TÜV. Das universell einsetzbare Tagfahrlicht zum Nachrüsten sollte in Ihrem Fahrzeug nicht fehlen. Also greifen Sie schnell zu und allzeit gute Fahrt.